Weiter geht's hier im Land der Mythen bei Hyrule Warriors, wo einfach alles möglich ist. Denn scheinbar sind wir jetzt hier irgendwie im Todesberg von Ocarina of Time gelandet und die Goronen sind unsere Feinde. Wieso? Weil die und Darunia haben crazigerweise Prinzessin Rute von den Zoras entführt. Tja, ich verstehe es auch nicht, ganz ehrlich. Wir werden dem Ganzen natürlich noch auf die Schliche kommen. Eisspeerattacke! Die Steinschläge wurden gestoppt, Mann. So, jetzt. Was willst du jetzt machen, Darunia, hä? Du hast doch keine Chance mehr gegen uns. Darunia wurde näher des Raumes für Häuptlinge gesichtet. Okay, fangen wir mit dem Quatschen. Wer ist da? Na egal, Darunia wird doch zu Staub zermalmen. Darunia ist hier? Wir müssen Einhalt gebieten. Sagst du so einfach. Von die armen Goronen. Oh, wir wollen doch keine fighten. Darunia ist verrückt geworden. Da sehe ich sie auch. Oh, der kommt auf uns zu. Ich muss schnell zurück und ihn platt machen. Bloß wie? Ja, das gute Rad teuer, kann auch hier direkt unten an. Wir fangen hier ab. Er ist geflohen! So, Darunia, komm runter! Unser Bruder aus Ocarina of Time! Ja. Mit dem Stahlhammer ist klar. Toll mit der Gonen, Darunia. Nein, nicht der. Oh, ich muss weg hier. Ihr seid alle down. Wow, nur so wenig Schaden gemacht, ist klar. Der hat was zu bieten, hey. Water Magic. Nee, macht's nicht. Ich bin sowieso grad. Alter, was macht der? Und Super Schlitzattacke. Oh, da nicht getroffen, nicht schlecht. Ja, den zu besiegen nicht ganz so einfach. Weil er eingefroren ist, oder der Kopf zumindest. Wow! Macht sich noch Schaden, war der gute Kumpel? Oh. Nein! Wow! Das Hauptquartier, er ist wieder da. Schön, und bereits über die Hälfte abgezogen. Alter, macht der Schaden! Soll ich mal einen Trank nehmen hier? Und nicht immer nur blöd drauf, also auch mal ein bisschen überlegen. Ne, du bleibst, Alter, bleibst mal hier. Der will nicht. Ein gefälliges Tier, alter Sack! Ich schmeiß dich runter, ich schwör's! Halt noch hier oben platt! Abgeblockt, wa? Na, warte. Mann, haben noch fast! Ich hab noch fast! Geht doch! Darunia ist platt gemacht worden. Darunia wurde besiegt. So, wollt ihr weiterfighten oder was? Tschüss. Nicht übel, wir ziehen uns zurück und sammeln uns einen neuen Vorstoß. Okay. Also müssen nochmal platt machen? Wieso? Verflucht ist uns damit entwischt. Ja, schöne Scheiße. Hallo! Da oben ist sie also. Gut, da kommen wir direkt mal hin. Wo könnte sie denn sein? Du musst da oben sein, wa? Ja, ich höre sie ja verstärkt. Und da ist sie auch schon. Ein Bildfragment erhalten. Dankeschön. Yeah. Okay, ich muss die Typen da platt machen. Die haben dir sicher großes Feuer bestimmt. Ja, sind immer der gleiche Quatsch. Was ist das gerade? Dann ist es schwindig geworden. So, der Typ kommt näher runter, von dem her. Jetzt geht's mir besser, ich stehe wieder voll im Saft. Ein paar Felsen gefuttert, war. Jetzt kommt er schon wieder. Kronen zum Angriff! Euer Captain ist wieder da! Mal was anderes, war. Die gleichen Gegner mehr als platt machen. Ja, wenn es noch ihm gibt, vermutlich nicht. Okay, wir brauchen ja dringend mehr Typen. Ein Greifhaken! Oh, jetzt haben wir einen richtigen Enterhaken. In welcher Festung musst du? Okay. Ich muss auch hier hin. Was macht der Darunia? Kommt jetzt hier hin oder was? Ja, er kommt. Hallo, Darunia! Voll die Pause des Mondes. Sheik kämpft, was? Ich hab's gar nicht gesehen. Keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung, was da stand. Sheik kämpft irgendwas. Kann ich nicht in Quere, ja? Ja, ist gut. Beschütze Sheik. Ja, ich bin gerade ein bisschen beschäftigt hier. Da wurde ich immer ein bisschen auf die Nerven. Ja, das ist doch wohl. Sie droht zu fallen. Ich merke, das ist scheißegal, ich hab keine andere Sorgen. Water Attack. So, schon von hinten. Sie drängen uns zurück. Das macht Spaß. Was macht eigentlich Sheik dort? Das kann in die falsche Richtung. Ah ne, muss ja hier durch, genau. Man hätte einen anderen Weg nehmen können. Ein bisschen fehlt Darunia. Oh, alles gut. Moral steigt und meine sinkt. Verdammt, kann beinahe. Ja, bin da dran, bin da dran. Und die Wasserattacke nochmal. Ups, falsche Richtung. Bams, Alter, was der aushält. Ich wurde beschädigt, ist mir gerade scheißegal. Dass er gerade drauf geht. Ja, ich weiß, ich komme gleich, ich komme gleich. So. Der kommt so schnell nicht wieder. Mal zurück, Mensch. Schon wieder was. Ist was zum Sprengen hier? Komm schon, Herzcontainer! Ja. Nur ein paar Rubine. Lalala. Jetzt haben wir ein paar Bomben noch. Ist ein Bombenspaß hier. Ha, ha, ha. Da muss ich wieder zurückziehen. Der kommt sicher wieder zum dritten Mal dann. So, wieder mal ein Kommandant. Wo ist der? Wo ist der? Dort. Die Super Mega Combo mit Impa. Also mit Impa kannst du Boss ein bisschen schnetzen, ganz ehrlich. So, wieder erobert, schön. Jetzt muss ich Sheik noch helfen, der ist da irgendwie sonst noch Scheiße drin. Vorposten erobern? Jo, wieso nicht, wa? Der Vorposten gehört uns! So schnell kann's gehen. Zu! Bis Sheik eintrifft. Ah, er sollte einfach verteidigen, wa? Das dürfte eigentlich ein leichtes sein. Was ist jetzt Sheik? Trifft überhaupt ein? Das tut ihm die Voraussetzung, weil, ja, nee, das schaffen locker hier. Du. Ja, oh, die Goronen müssen schreien, ey. Mann, wie viele Goronen es hier gibt. Alter. Und es wäre nicht weniger. Ja, leck mich doch mal langsam Tschöpli, hey. Menschenskind. Fühl mich besser, auf geht's. Was, schon wieder? Jetzt steh auf, Männchen. Oh, es geht das Hauptquartier los, ist ja ganz toll. Oh, können wir nicht durch. Toll. Das sieht natürlich auch nicht, verdammt. Kann ich irgendwie anvisieren mit dem Pfeil? Ne, geht auch nicht, wa? Scheiße, ja, natürlich, dass für uns gar nicht gut aussieht. Ich muss der Rune ja auch noch aufhalten. Okay, Planänderung, ich muss ganz schnell runter und dann Sheik helfen. Da unten gehen wir gerne am Arsch vorbei, ganz ehrlich. Die Westfestung erobert. So, wie gesagt, erstmal das hier. Was? Jetzt geschafft? Oder er? Oder keine Ahnung. Cool. Warte, wir müssen noch helfen, aber wie es aussieht? Nö. Ja, das Viech da natürlich. Klar, muss natürlich trotzdem platt machen. Okay, Sheik geht jetzt weiter, ihm geht es noch soweit gut. Oh, verdammt. Ja, sparen wir lieber noch. Und jetzt ganz schnell zu der Runia. Weil das ist nicht gut, das ist nicht gut. So, fangen wir noch ab hier, oder? Wo ist er? Ja, das ist falsche Festung, verdammt! Darunia ermutigt sie. So, Boomerang geht's ein bisschen schneller, hoffe ich mal. Ein bisschen erfolgreich, welche? Aha! Ja, welcher planlos? Ich hab keine Ahnung, was die meint. Oder ja, keine Ahnung. Was gegen den Raum des Häuptlings? Oh, auch nicht schlecht. Ganz gut hier. Hä? War was? Nichts gemerkt. Es wurde geöffnet! Cool! Wo ist der Runi schon wieder? Was geht hier vor? Das ist gar nicht geil! Was, schon wieder zurückgezogen? Mensch! Oh, mein leckeres Felsenfilet! Das ist aber ganz schnell hoch. Alle Mann ausrücken! Ich bin sauer! Ja, man merkt's. Jawohl, Captain! So. Alter, dieser Raum hier gehört mir! Hoho, alle kamen runter, toll! Kannst du mehr heilen, schlecht. Besiege der Unia, endgültig mal, wa? Nein, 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 das werde ich nicht, das werde ich nicht. Ich bin noch dran, ich bin noch dran! Doch nicht schlecht. Boah, weg hier! Wow. Wie gibt's denn? Oh, ist bereits eine unten oder was? Da kommt er gar nicht mehr hin. Die Ostfestung. Was ist da los? Ah ne, sind nur solche Typen, cool. Da hatte gerade, weil bereits gerade Mine hier. Mit dir werden wir siegen, ja, was sonst. Und noch ein bisschen Magic Power. Okay, der Uni bleibt oben. Ah. Ich hab genug für heute. Ich noch nicht. Aua. So fallen wir doch hier. Die übertriebene Vorsicht doch immer, wa? Und ein bisschen Water Attack. Sehr schön. Okay, hier komme ich definitiv nicht hoch. Muss ja warten, bis sie runterkommen. Ah, ohne schon Truppen zu fallen. Oh. Schon zu spät. Nein, es fällt. Ah, fängt der Quatsch da an. Toll. Ja, ich weiß. Mensch, Sheik, wo bist du überhaupt? Was machst du gerade? Also, die haut da oben. Bei der Ostfestung, weißt sie? Ich weiß, ich kann doch schon. Die sind so eilig haben. Alter, gibt's hier. Ah, die Krabbenmine schon wieder. Ja, bin noch dabei, bin noch dabei. Die kommen gar nicht so weit unten. Die Krabbenmine kontrollieren. Ich sehe schon vorbei. Wow, das war schön. Ja, Spezialisten besiegen. Noch hier einer ist dort noch. Die Westfelsenfestung angedrungen. Gar nicht gut. Ja, toll. Wieso ist sie dort angedrungen? Da ist doch, wieso ihre Festung? Momentan zumindest. So, dann geht's aber wieder gut. Und die Festung gehört uns. Du. Alter, was das für ein Spiel ist, ey. Draufhauen, draufhauen, scheißegal. Wo ist jetzt hier die Palmine? Bereits trainiert war. Und Water Attack! Aber, ja, aber so viel Wasserbonus. Der Spezialist da drüben. Das ist natürlich auch doof. Ah, und immer noch das hier zum Erobern. Und viel fällt ja nicht mehr zum Glück. Eisspeere! Gut, geht auch einer mit uns. Und jetzt reicht's mir. Du. Soll jetzt nochmal runtergehen? Das ist eine Kabelmine, war dort unten. Tatsache, Alter. Das müssen wir jetzt reichen, mal ihn auszuschalten, sondern eine Kontrolle. Ah, cool. Ja, geht zurück. Okay, jetzt können wir Richtung Festung vor, wie auch immer. Darunia, ich komme. Danke für die Hilfe, Mann. Kein Problem, wir sind ja supi. Ja, die Musik. Du. Und jetzt seid ihr alle dran. Und Bomben! Und Bomben! Und stirbt! Wie eure Brüder! Auch wenn es gemein klingt, aber es leider wahr. Die kommt mir ruhig weiter vor. Ich weiß, rechts unten ist vermutlich auch noch eine. Momentan gerade egal. Und die Festung gehört uns. Hyrulianer, hierhin teleportieren! Gut gemacht. Brauchen wir zwar nicht, aber egal. Specialized brauche ich auch nicht. Darunia, ich komme! Außer sauer. Komm, Gegner, ey. Was macht denn die scheiß Irrlichter hier? Autsch, Alter, der Uni ist sauer. 82 wären wir sogar, okay, wird immer besser. Komm schon, komm schon. Ah, verdammt. Boah. Mann, geht nochmal down. Ich will mich down ja kümmern. Dann ist so langsam mal der Part vorbei. Dankeschön. Wow. Ich fühle mich so komisch. Der Einfluss ist weg, wa? Besiege Darunia. Wo sind Kramelminen jetzt? Unten, ja. Den Raum des Häuptlings beschädigt. Da bin ich natürlich gar nicht nett. Das hat ja gut funktioniert, muss ich auch zugeben. Bams. So. Wir sind eigentlich soweit fertig hier oben, oder fast zumindest. Aber irgendwo muss noch etwas zum Sprengen haben, ist da hier noch ein Herzcontainer für uns. Ich habe aktuell noch ein bisschen Zeit von dem her. Helft mir, Leute, helft mir! So, zwängen uns zurück. Ja, wo denn? So, Darunia, bringen wir es zu Ende. Geh schon auf die Omme, weil es so gut tut. Wow. Der ist ja ganz schön sauer, Mann. Ganz schnell weg. Wow. Nein, weg hier. Wow. Da wir ein Herzen voll. Wenn wir Specialize noch haben. Ja. Nix special, nix special. Mann, ich will auch einen Stahlhammer einsetzen können. Der ist so geil. Der macht einfach alles. Alter, gibt sich keine Blöße! Er gibt sich keine Blöße! Boah, pf, mal klar. Keine Sorge, das war's mit Darunia. Darunia wurde besiegt, der Part ist auch zu Ende. Perfekt, um hier die Mission abzuschließen. Wir geben uns! Scheiß drauf! Wir hauen ab, tschüss! Es tut mir leid, was habe ich noch gemacht? Gedacht, ist mir scheißegal. Lass bitte Prinzessin Ruto frei. Ja. Oh, natürlich. Entschuldige mich vielmals. Ja, bei uns müssen wir nicht unbedingt entschuldigen, vor allem bei ihr halt. Darunia ist dabei Sinnen und hat Ruto freigelassen. Hm. Das war wirklich schrecklich. Ich bin die Zora Prinzessin Ruto. Ja, wir sehen's. Ihr wollt etwas über Zelda erfahren? Gut, vor ein paar Tagen war der Sieg da, oder was? Was waren vor ein paar Tagen? Wir haben keinen Schimmer. Nur sehr viel Glimmer. Impost-Style. Ja, die Gute hat schon was drauf. Okay, noch ein paar Rubine, sehr schön. Waffe erhalten. Die Bigoron-Klingen dieses Goronschwert ist unglaublich scharf, aber auch schwer. Im starken Angriff verbrückst du die Distanz zwischen dir und einem Gegner in einem einzigen Augenblick. Geil. Langschwert. Fluchfessel. Was nochmal das? Edelschwert. Was mal 3000? Hä? Ist jetzt das... Hat's Ketten drum? Ist das irgendwie... Das geblockt ist oder was? Keine Ahnung. Grunhelm, Brustpanzer, Nachtschwärmer, Steine, schön. Und natürlich noch... Jo, es fügt sich langsam zusammen, was? Und wir sehen schon mal Impa drauf, Sia, glaube links auch, Agnet natürlich, Fei sowieso, Link und Zelda sieht man auch, jo, kann sonst so alles sein. Lana wohl auch noch, wa? Ey, links Sia, Quatsch, natürlich Lana ist drauf. Absolut kannst du auch als Darunia spielen. Mit dem Hammer! Flint Hammerhead ist dagegen ein Dreck dagegen. Das Tutorial Kartoffel Darunia ist noch verfügbar. Und nun natürlich auch, sehr schön. So, und jetzt, was auf ein paar Tagen? Nix. Im vollen Blitz. Und das werden wir auch tun, Freunde. Im nächsten Part werden wir hier nicht mit Darunia fighten. Nee, aber dafür dann mit Sheik. Endlich mal. Nach so langer Zeit haben wir den bereits. Aber jetzt zum ersten Mal werden wir mit ihm fighten. Und vielleicht erfahren wir auch schon, wie es eigentlich weitergeht, wa? Weil ihr seht schon, wir haben sonst die drei Parallelwelten, sag ich jetzt mal, die drei Parallelwelten abgeschlossen. Wird natürlich da rechts dann weitergehen mit der, ja, Hyrule Warriors Hauptstory, irgendwie sowas, keine Ahnung. Wie auch sei. Bis zum nächsten Mal hier bei Hyrule Warriors und ciao zusammen.